Das Hohe Moor bei Stade ist ein etwa 5000 Jahre altes Hochmoor. Nach einer ca. 130 Jahre währenden Abbauphase zwischen 1830 und den 1960er Jahren wurde das Moor renaturiert und im Zeitraum von 2001 bis 2006 auf einer Fläche von 653 Hektar wieder vernässt. Das Naturschutzgebiet reicht über die eigentliche Wiedervernässungsflächen hinaus und besitzt einschließlich der Randbereiche eine Fläche von 862 Hektar. Es besteht heute aus einem Mosaik aus offenen Wasserflächen, Feuchtwiesen, Torfmoorrasen und Moorwald. Ein paar Kraniche suchten Nahrung auf den Wiesen und Äckern. Der Hase gab lieber Fersengeld. Wollgras finden wir wunderschön und dieses hier war besonders flauschig. Wer beobachtet hier eigentlich wen? Es gab jedenfalls viele neugierige Rehe. Angsthasen und auch Muthasen. Der bis heute gut erkennbare Torfstich hat zu einem stark strukturierten Landschaftsbild geführt, in dem sich Hochmoorflächen und Bruchwälder mit vollgelaufenen Torfstichgruben und natürlichen Moorseen abwechseln. In den waldfreien Randbereichen liegen zudem verschiedene Feuchtwiesentypen. Auf einigen alten Moordämmen führen Wanderwege durch das Hohe Moor. Das Betreten des Naturschutzgebietes außerhalb dieser Wege ist aber zum Schutz der seltenen Pflanzen- und Tierwelt verboten. Wunderschöne Libellen waren in dem Moor zu entdecken. Schon erstaunlich, dass eine Libelle etwa 2 Jahre benötigt, um als Libelle zu schlüpfen, um dann maximal 2 Monate zu leben. Ein Sonnentau zu finden freut uns immer wieder. Der Sonnentau hat mit klebrigen Sekreten besetzte Tentakel, die bewegt werden können. Er sondert ein zuckerhaltiges Sekret ab, dessen Schimmern Insekten anzieht, die dann am Sekret kleben bleiben, wo sie am Sonnentau langsam verdaut werden. Pause. Eine Bisamratte, die ja keine Ratte ist, sondern die größte Wühlmausart und ursprünglich aus Nordamerika stammt. Eine Wildkatze, okay, eher eine Hauskatze, die sich auf der Wiese vergnügt.
Der 8 bis 11 mm große Gartenlaubkäfer wird auch Junikäfer oder kleiner Rosenkäfer genannt. Der Körper ist relativ flach im Vergleich zum Maikäfer. Der Kopf und das Halsschild sind grün bis schwarz glänzend und die Flügeldecken gelbbraun bis rotbraun gefärbt.